Akko, die Hauptstadt Galiläas, ist eine der Zirben des Mittelmeeres. Es ist auch die einzige bis heute vollständig bewahrte Kreuzfahrerstadt. Ein zauberhafter Garten führt in die Wunderwelt der Altstadt. Zahlreiche Großmächte haben im Laufe der Geschichte versucht, Akko zu erobern. Ein Ziel, das Kreuzfahrerkönig Balduin I. im Jahre 1104 mit Hilfe seiner riesigen italienischen Handelsflotte verwirklichen konnte. Schon nach kurzer Belagerung zwangen die Ritter des ersten Kreuzzugs Akko in die Knie. Nun erlebte die Stadt eine Zeit der Blüte. Ihr Hafen wurde angelegt. Die Johanniterfestung mit ihren riesigen Hallen wurde gebaut. Sie dienten den Rittern als Hauptquartier, Kirche und Hospital. Akko verwandelte sich in eines der bedeutendsten Handelszentren des Mittelmeeres. Man muss nur die Augen schließen, um zu fühlen, wie die Kreuzritter durch diese prunkvollen Säle wandern. Unter der Stadt wurde ein erstaunliches Labyrinth an Tunnels angelegt. Diese dienten sowohl als Abwassersystem wie auch als Fluchtweg in Kriegszeiten. Ihr Hauptkanal, das sogenannte Templertunnel, ist 350 Meter lang. Richard Löwenherz, der Anführer des dritten Kreuzzugs, machte Akko zur Hauptstadt des Ritterreiches im Heiligen Land. Zur Zeit der Kreuzzüge zählte die Stadt 40.000 Einwohner und 60 Kirchen. Deren Großteil liegt bis heute unversehrt unter der Neustadt, wird nun durch Ausgrabungen freigelegt und enthüllt sich dem Besucher in seiner ganzen Pracht. Akko blieb bewahrt, weil es nach Abzug der Mameluken im 13. Jahrhundert allmählich im Sand versank. Erst als sich der Beduinenherrscher Dahr al-Omar im 18. Jahrhundert in der Stadt niederließ, wurde diese mit Mauern umgeben und eine neue Bauperiode begann. Sein Nachfolger Ahmad al-Dschazar Pascha errichtete nicht nur die zweite Stadtmauer, sondern auch eine wunderbare Moschee, eine der 3 bedeutendsten in Israel. In ihrem Kellergewölbe liegt ein antikes Wasserreservoir. Außerdem baute Pascha eines der schönsten türkischen Bäder des Orients. In Hafennähe errichtete er eine zweistöckige Karawanserei mit Lagerräumen und Unterkünften für die Händler. Es waren die Kämpfer Al-Dschazars, die Napoleons Belagerungsarmee 1799 in die Flucht schlugen. Damals entstanden auch die Mauern und Wälle, deren Großteil uns erhalten blieb. Das Meerestor war eines der beiden Haupttore der Stadt. Die furchterregende türkische Festung diente selbst während des britischen Mandats bis 1948 noch als Gefängnis. Ende des 19. Jahrhunderts wurde hier auch Baha'u'llah, der Gründer der Bahai-Sekte, gefangen gehalten. Seine Anhänger setzten ihm ein Denkmal, in dem sie etwa 1 Kilometer nördlich von Akko ein Schloss mit einem wunderschönen Park errichteten. Akko blüht und gedeiht unbeirrt weiter. Wie einst ihre Vorväter bieten die Händler der Stadt auf dem Markt noch heute ihre Waren feil.
einen bunten Überfluss an Souvenirs, Stoffen und aromatischen Gewürzen. In einem der Gässchen kann man auch die 200 Jahre alte Ramchal-Synagoge besuchen oder Or Torah, eine getreue Akkor-Nachbildung der Synagoge von Djerba in Tunesien. Einmal jährlich beherbergt Akko Theaterfestspiele, deren Besucher dann Straßen und Ritterhallen überfluten. Wie vor 1000 Jahren dienen letztere noch heute als Versammlungs- und Veranstaltungsräume. Etwas Ruhe findet man bei frischer Meeresbrise in einem der sonnigen Fischrestaurants. Wer die wahre Schönheit Akkos entdecken will, muss dessen geheimnisvollen Hintergässchen und Kunstgalerien besuchen. In Akko finden Sie Luxushotels sowie einen Strand, der Badegäste, Taucher und Fischer gleichermaßen anzieht. In dieser Stadt mit ihren zahlreichen Attraktionen kommt jeder Besucher auf seine Kosten. Akko, die Perle der israelischen Küstenebene, ist weniger als 40 Autominuten von Nazareth, Tiberias und Rosh Hanikra entfernt. 1000 Jahre Geschichte werden hier lebendig. Sie sind eingeladen, diese mitzuerleben. Ein Besuch in Akko, ein Erlebnis, das man nie vergisst.